Warum träumen wir eigentlich? Ich meine, ich check ja, das Gehirn und so, bla bla bla, muss sich entspannen. Aber ich verstehe nicht, ich möchte ja entspannen, aber wieso gehe ich in meinen Träumen immer von einem 700 Meter Stockwerk runter? Wenn ich aufwache, bin ich schweißgebadet und ich bin noch gestresster wie davor. Jedes Mal wirklich, ich bin so und ich taste erstmal alles ab. Ich meine, ich liebe gute Träume, wirklich. Gute Träume, I love you und ich schlafe deutlich besser wie keine Ahnung was. Aber wieso träume ich den grössten Scheissdreck? Zombies verfolgen mich oder irgendwelche weirde Gestalten. Noch so ganz viele andere Sachen. Schreibt mal in die Kommentare, habt ihr immer noch den gleichen Traum, den ihr schon als Kind immer gehabt habt? Es gibt so einen Traum, den habe ich immer mal wieder, wo ich als kleines Kind habe. Egal, den habe ich seit Jahren und ich werde den nicht los. Schreibt mal in die Kommentare, was ist so eine weirde Sache, die ihr eigentlich auch schon mal geträumt habt? So. Schreibt mal in die Kommentare. Wisst ihr, was ich mich immer frage bei diesen Träumen? Kann ich während dem Träumen checken, dass ich träume? Also, wisst ihr, was ich meine? Normalerweise, meine Träume sind irgendwie immer so voll so von dritter Person aus oder es hat so Filmsequenzen drin. Wisst ihr, was ich meine? So voll so Blümli und ich rede so im Hintergrund, es werden so Blümli, Bäumli und so gezeigt. In dem Moment müssen wir eigentlich checken, okay, es ist ein Film, ein Traum. Aber irgendwie, das wird nicht. Ich habe voll das Gefühl, ich bin voll in Real Life. Stehe ich auf am Morgen und denke mir so, oh mein Gott, Gott sei Dank, ist nur ein Traum gewesen, aber egal, what the fuck? Kann nicht der Einzige sein, oder? Wieder mal danke vielmals für die ganzen Follows, wirklich von ganzem Herzen, merci. Falls ihr es noch nicht gemacht habt, würde ich mich unglaublich darüber freuen. Und sonst wünsche ich euch jetzt einen ganz, ganz schönen Abend. Ihr habt es verdient.